Wang Yang Bu Lao, den Stall reparieren nach dem Verlust einiger Schafe. Als der König Chu Xiangwang an der Macht war, wurde sein Reich Chu von dem nordwestlichen Nachbarn Qin stark bedroht. Trotz der Untergangsgefahr ignorierte der König die Reichspolitik und war jeden Tag tief in seinen materiellen Genuss versunken. Er lehnte gute Ratschläge sowie Kritik ab und vertrieb deswegen einen Beamten namens Zhuang Xin ins Ausland. 280 vor Christus griff das Qin-Reich massiv Chu an. Innerhalb von 3 Jahren hatte Chu die Hälfte seiner Landfläche und Bevölkerung verloren, inklusive seiner Hauptstadt Yingdu. Der König wurde sich erst dann seiner Fehler bewusst und tat sein Bestes, sein Reich vor dem Untergang zu retten. Er schickte auch einen Boten zu Zhuang Xin und wünschte, dass er ihm erneut helfen könnte. Zhuang Xin kehrte zurück und ermutigte den König mit der folgenden Geschichte. Es war einmal ein Bauer, der Dutzende Schafe besaß. Dass sein Stall kaputt war, bemerkt er erst, als einige Schafe verschwunden waren. Er reparierte sofort den Stall und vermied so weiteren Verlust. Ähnlich wie der Schafbesitzer reagierte der König relativ spät. Aber das war nicht zu spät, Abhilfemaßnahmen durchzuführen, um den Verlust zu reduzieren. Der König ließ schließlich die Armee verstärken und hat es geschafft, die östliche Hälfte des Reichs vollständig zu erhalten und einige Städte zurückzuerobern. Im Chinesischen benutzt man das Idiom Wang Yang Bu Lao, den Stall reparieren nach dem Verlust einiger Schafe in Kontexten, weil jemand nach dem Beginn eines Fehlers rechtzeitig Abhilfe schaffen kann, um noch Schlimmeres zu vermeiden. Jedes Individuum und jede Nation macht mal Fehler, aber wie man einen Fehler betrachtet und darauf reagiert, kann die künftige Entwicklungsrichtung bestimmen. Weil ein begangener Fehler sichtbaren Schaden verursacht, ist es am wichtigsten, Abhilfe zu schaffen. Nach dem Desaster ist es sehr entscheidend, das Geschehene genau zu analysieren, um die Wiederholung des Fehlers zu vermeiden. Im Pro7 läuft zurzeit eine Fernsehserie über Kernkraftexplosion 1986 in Tschernobyl. Als die größte und beispiellose Nuklearkatastrophe passierte, gab es 2 verschiedene Haltungen. Eine Menschengruppe versuchte, für die Gesichtswahrung der Regierung die Wahrheit zu verbergen und die Stadt mit 12.000 Bürgern zu isolieren. Aber gleichzeitig gab es viele bekannte und unbekannte Helden, die Abhilfe leisteten und trotz der großen radioaktiven Lebensgefahr selbstlos für die gesamte Menschheit gearbeitet haben. Ohne ihre Leistung könnte ein Drittel des eurasischen Kontinents unbewohnbar werden und es aber Millionen mehr von Radioaktivität verursacht Krebsfälle geben. So eine Katastrophe darf nicht vergessen werden. Rückbesinnungen darauf sollten nicht nur die damalige sowjetische Regierung machen, sondern uns eine wichtige Lektion in der Gegenwart und in der Zukunft sein.